Hallo meine Lieben und herzlich willkommen zu meinem Kanal Ehrlich Handmade. Heute möchte ich mit euch zusammen einen Korb häkeln in Form einer kaputte Eierschale. So einen Korb zu häkeln braucht man Textilgarn. Ich habe eine ganze Rolle vorbereitet. In so einer Rolle gibt es ca. 100 Meter. Dann Häkelnadel Nummer 6, eine kleinere Häkelnadel und später die Endstücke zu verstecken und Schere, Faden abzuschneiden. Wir beginnen mit der ersten Runde und machen Amigurumi-Ring, und in diesen Amigurumi-Ring häkeln wir 6 feste Maschen. 1, 2, 3, 4, 5, und die letzte, die 6. feste Masche. Den Faden lang ziehen. Jetzt schließen wir die Reihe oder diese erste Runde mit nahtlosen Übergang. Zuerst machen wir hier die Öffnung zu, ziehen am Endstück. Hier ist jetzt die Öffnung zu. Hier ist die erste querliegende Masche. Unter die beiden Schlingen mit der Häkelnadel unter durchgehen, dann Faden holen und auf die Rückseite ziehen. So, diese Schlinge, die entstanden ist, ziehen wir jetzt unser Teil dadurch. Dann, hier ist die Schlinge entstanden und der Arbeitsfaden ist jetzt mittendrin. Wir ziehen am Arbeitsfaden, um die Schlinge zu schließen, dass die Schlinge auch unter diesen Faden sich versteckt, und dann ziehen wir wieder am Arbeitsfaden und diesen Teil zu schließen. So sieht jetzt die erste Runde aus. In der zweiten Runde wird jetzt jede Masche verdoppelt. Wir häkeln im Strickmuster, dass wir in die V reingehen mit der Häkelnadel, und auf der Rückseite geht sie auch zwischen diesen beiden Seiten raus. Und häkeln wir 2 feste Maschen. In die nächste Masche wieder 2 feste Maschen häkeln. Und so weiter, dass wir die Ende dieser Runde erreicht haben. Also in jede Masche 2 Maschen häkeln, also verdoppeln.
Und die letzte Masche. Die Runde wird genauso mit nahtlosen Übergang beendet wie die Runde davor. Unter diesen beiden querliegenden Schleifen gehen, Faden holen und auf die Rückseite ziehen. Dann das Teil unter durchziehen. Und jetzt können wir am Arbeitsfaden ziehen, dass diese Schlinge unter diesen beiden Schlingen sich versteckt. Dann wieder am Arbeitsfaden ziehen und ihr könnt mit den Fingern hier ein wenig festhalten, dass das hier nicht wieder aufgeht. Und die zweite Runde ist jetzt beendet. An dieser Stelle können wir schon das Endstück verstecken. Dafür nehme ich eine kleinere Häkelnadel und unter diesen Schlingen ziehe ich diesen Endstück und so verstecke ich dann den Faden. Abschneiden und die zweite Runde ist jetzt beendet. Runde Nummer 3. In dieser Runde wird jede zweite Masche verdoppelt. Das heißt, hier haben wir unseren nahtlosen Übergang gemacht und wir gehen eine Masche weiter und fangen da immer an. Und auf diese Stelle häkle ich zuerst die Verdopplung und dann eine Masche. Wieder verdoppeln und eine feste Masche häkeln. Wieder verdoppeln und eine feste Masche. Und so machen wir dann die Runde zu Ende. Runde Nummer 3 ist jetzt beendet und ich zeige nochmal, wie der nahtlose Übergang geht. Und beginnen jetzt mit der Runde Nummer 4. In dieser Runde wird jede dritte Masche verdoppelt. Hier war der nahtlose Übergang. Wir fangen dann bei der nächsten Masche an und häkeln eine feste Masche. Dann die nächste Masche wird verdoppelt. Zwei einzelne Maschen und die nächste Masche wird verdoppelt.
wieder 2 einzelne Maschen und eine Masche wird verdoppelt. Und so häkeln wir diese Runde zu Ende und am Ende bleibt dann noch eine einzelne Masche. Runde Nummer 4 beenden wir mit nahtlosen Übergang. Und beginnen mit der Runde Nummer 5. In der letzten Runde Nummer 5 wird dann jede vierte Masche verdoppelt. Wir fangen wieder an. Hier ist der nahtlose Übergang. Wir gehen eine Masche nach links und fangen da an und häkeln von da aus 3 feste Maschen. Dann die nächste Masche wird verdoppelt. Dann häkeln wir wieder 3 einzelne Maschen. Und die nächste Masche wird verdoppelt. Und so häkeln wir die Runde Nummer 5 zu Ende und am Ende wird die letzte Masche verdoppelt. Runde Nummer 5 ist jetzt beendet. Wir schließen die wieder mit nahtlosen Übergang. Aus dieser Stelle ist der Boden für den Körbchen fertig. Also wir haben jetzt den Boden gehäkelt und jetzt fangen wir hoch zu häkeln. Die nächste Runde häkeln wir in jede Masche eine feste Masche häkeln. Also in dieser Runde wird nicht verdoppelt. Hier war der nahtlose Übergang. Wir fangen bei der nächsten Masche an und ab da häkeln wir in jede Masche eine feste Masche. Diese Runde ist jetzt beendet und es geht ja schon langsam nach oben. Diese Runde schließen wir auch mit nahtlosem Übergang. In der nächsten Runde werden wir noch die letzte Zunahme machen. Das heißt, in dieser Runde muss jede 5. Masche verdoppelt. Hier war der nahtlose Übergang. Wir fangen bei der nächsten Masche an und dann häkeln wir 4 feste Maschen. Die nächste Masche wird verdoppelt. Wieder 4 feste Maschen.
und die nächste Masche wird verdoppelt. Und so häkelt ihr bis Ende dieser Runde. Dann schließt diese Runde mit nahtlosem Übergang und dann häkelt ihr noch 5 Runden ohne Zunahme nach oben. Also diese Runde zu Ende machen mit Zunahme und dann 5 Runden ohne Zunahme nach oben häkeln. Ich habe 5 Runden nach oben gehäkelt und ich habe ja noch eine 6. Runde dazu gemacht, weil ich der Meinung war, dass die Höhe von dem Korb mir nicht so hoch ist. So, also insgesamt statt 5 Runden habe ich 6 gehäkelt. Also 1, 2, 3, 4, 5, 6. Also da ändert sich von den Maschenzahl hier nichts. Ihr könnt natürlich auch, wenn ihr der Meinung seid, dass die Höhe von dem Körbchen okay ist, bei 5 Runden bleiben. Mir war es viel zu niedrig, deswegen habe ich noch eine 6. Runde dazu gemacht. Jetzt fangen wir diese Brüche rauszuhäkeln und die gehen sehr einfach. Und zwar, hier haben wir mit nahtlosem Übergang die Runde beendet und jetzt häkeln wir weiter in Strickmuster. Hier war der nahtlose Übergang, bei der nächsten Masche fangen wir an und dann häkeln wir 6 feste Maschen. Und die 6, jetzt lassen wir den Faden rausziehen, dann nehmen diese Schlinge und lassen den ganzen Körbchen einmal durch, dass wir hier einmal schließen können. Ich ziehe an den Arbeitsfaden und schließe die Schlinge, dass diese hier verstecken ist und dann ziehe ich wieder am Arbeitsfaden und die andere Schlinge zu schließen. So sieht es aus. Also wenn der Knoten hier zu groß ist, nochmal versuchen, den zu verstecken. So soll das ungefähr aussehen. Wir verkleinern jetzt dieses Teil und häkeln 4 feste Maschen raus. Die erste Masche auslassen, bei der zweiten anfangen, weiter im Strickmuster, also Arbeitsfaden nehmen und mit der ersten Masche beginnen. Diesen Faden häkeln wir dann hier rein. Die zweite Masche, die dritte und die letzte, die vierte Masche. So sieht es von der anderen Seite aus. Und jetzt schließen wir wieder die Runde so, wie die Runde davor zugemacht haben. Jetzt aus 4 feste Maschen häkeln wir 2 festen Maschen raus, also eine Masche auslassen bei der nächsten Anfang.
und noch die zweite dazu. Und schließen wieder so ab. Und wir häkeln noch die letzte Masche. Und die eine Masche häkeln wir zwischen diesen beiden Maschen. Also unterdurch und eine feste Masche häkeln. Jetzt können wir Faden abschneiden. Und dieses Endstück verstecken wir gleich auf der Rückseite. Dafür nehme ich auch die kleinere Häkelnadel. Und Endstück abschneiden. So sieht der erste Bruch aus und wir fangen mit dem zweiten an. Wir lassen hier keine Masche aus und beginnen gleich. Nee, eine Masche lassen wir doch aus und bei der zweiten Masche fangen wir an und da häkeln wir 7 feste Maschen raus. Und das Endstück häkeln wir auch mit rein. Eins, 2, 3, 4, 5, 6 und noch eine, die 7. Masche. So, jetzt häkeln wir 5 feste Maschen raus, eine Masche auslassen, bei der zweiten anfangen. Schließen jetzt wieder ab. Dann werden 3 feste Maschen rausgehäkelt, also eine Masche auslassen. 1, 2 und die 3.
Und am Ende häkeln wir eine letzte Masche und die häkeln wir in diese mittlere Masche. Wieder Faden abschneiden und auf der Rückseite den Faden verstecken. Wir fangen jetzt mit dem nächsten Abschnitt. Hier lassen wir keine Masche aus, fangen bei der nächsten an und dann häkeln wir 3 feste Maschen. 1, nicht vergessen das Endstück reinzuhäkeln. 2 und 3. Und dann häkeln wir noch eine Masche in die mittlere Masche hier. Und auf der Rückseite wird der Faden versteckt. Wir beginnen mit dem nächsten Abschnitt und lassen 2 feste Maschen aus und dann fangen wir mit der nächsten Masche an und häkeln dann 6 feste Maschen. Dann häkeln wir 4 Maschen, eine Masche auslassen bei der nächsten Anfang. Nicht vergessen, den Faden mit rein zu häkeln. So, jetzt häkeln wir 2 Maschen raus, eine Masche auslassen bei der nächsten Anfang.
Hier kann ich auch ein bisschen länger den Faden abschneiden. Faden so rausziehen und zwischen diesen beiden Maschen eine feste Masche raushäkeln. So sieht es aus. Und dann auf der Rückseite wird das Endstück hier versteckt und gleich abgeschnitten. So sieht jetzt aus und wir fangen mit dem nächsten Abschnitt. Eine Masche auslassen und dann häkeln wir 5 Maschen raus. Und die letzte 5. Masche. Dann 3 feste Maschen raushäkeln, eine da auslassen. Und nicht vergessen auch Faden mit rein zu häkeln. Ich schneide jetzt den Faden ab. Da muss ich ja nur eine Masche fest häkeln und dann brauche ich ja auch nicht den ganzen Körbchen da durchzuziehen. So, mir fehlt noch eine Masche und die häkel ich die mittlere Masche. Und jetzt ist dieser Abschnitt auch beendet. Hier sind noch 5 Maschen geblieben und ich werde dann den letzten Abschnitt mit 3 feste Maschen häkeln. Also eine Masche lasse ich aus und bei nächster Masche fange ich an und dann häkle ich 3 feste Maschen raus. 1, 2 und die letzte 3. Masche. Hier bitte keinen Faden abschneiden. Mit diesem Faden werden wir ja gleich die ganzen Abschnitte umhäkeln. So. Und dann häkeln wir noch eine feste Masche in die mittlere Masche. Und schließt dann auch wieder so die Runde ab. So, ich werde jetzt diesen Endstück noch abschneiden, den brauchen wir nicht. Und die letzte Runde wird gehäkelt mit Kettmaschen. Hier bei der letzten Masche Faden holen. Ich nehme nochmal zum Befestigen ein Faden von der Vorderreihe und mache so die erste Schlinge. Hier könnt ihr auch sehen die Maschen. Nicht nur eine Wand nehmen, von der Rückseite nehmt ihr bitte noch die zweite dazu und dann macht ihr eine Kettmasche. Da wo eine Masche ausgelassen war,
ganz normal eine Kettmasche häkeln. Dann in die nächste Masche die nächste. Achtet bitte darauf, dass auf der Rückseite beide Wände genommen werden. Ne? So, dann die nächste. Und ganz oben so durchstechen, dass da auch oben mehrere Faden sind. Bei mir sind das 2. Und Kettmasche häkeln. Dann gehen wir jetzt diesen Abschnitt runter in die Masche rein und auf der Rückseite nimmt ihr noch den Faden dazu. Die nächste. So sieht schon aus. Und das macht ihr die ganze Runde. Da wo eine Masche war, ausgelassen, die Masche häkelt ihr auch eine Kettmasche und so macht ihr bis Ende dieser Runde. Und ich zeige noch mal den Abschnitt, da wo wir keine feste Masche ausgelassen haben, wie da gemacht wird. So, hier haben wir keine Masche ausgelassen. Ich mache eine zwischen und beginne wieder bei der nächsten Masche an. Und so macht ihr bitte bis Ende dieser Runde. Ich bin jetzt am Ende dieser Runde angekommen, mache noch die letzte Masche, also die letzte Kettmasche und ich gehe dann hier in die letzte, oder war die, ja, die letzte feste Masche in diesem letzten Abschnitt. Da mache ich noch die letzte Kettmasche, dann Faden abschneiden und jetzt kann ich ja die Runde mit nahtlosen Übergang abschließen. So sieht jetzt aus und hier auf der Rückseite werde ich noch das Endstück verstecken und dann ist dieser Körbchen auch fertig. Mein Körbchen in Form eines kaputtes Ei ist fertig und sieht so aus von innen. Man kann ja auch den nahtlosen Übergang überhaupt nicht sehen. Ich habe diesen Körbchen noch mit dem Dampfbügeleisen gebügelt, also ich habe Handtuch draufgelegt und gebügelt. Und als es noch feucht war und warm war, habe ich diesen Körbchen auch in eine richtige Form gebracht, dass es wirklich nach einem kaputten Ei aussieht. Vom Textilgarn ist das alles, was mir geblieben ist. Auf dieser Stelle war es das schon. Ich wünsche euch dann viel Spaß, so ein kaputtes Ei nachzuhäkeln. Tschüss und bis zum nächsten Mal.